Lasst uns gemeinsam beten. Vater, ich will deinen Frieden und nur deinen Frieden. Jetzt. Das ist alles, was ich will. Mein einziges Ziel, mein Fokus, mein Leben und nichts anderes. Vater, ich will nur deinen Frieden über diesen Körper, über diese Welt, über Zeit und Raum hinaus. Ich bin kein Körper. Ich bin frei. Denn ich bin nach wie vor, wie du, Vater, mich schufst. Vater, ich will dem Chaos dieser Welt nicht mehr folgen, sondern nur noch deinen Frieden durch mich selbst empfangen und bewahren. Ich will deinen Frieden. Jetzt. Die Gesetze des Chaos können mir nichts mehr anhaben, denn ich bin rein, heilig, geliebt und so sicher in deinem mächtigen Frieden, indem ich so still und lieblich ruhe. Ich will deinen Frieden, Vater, nur deinen Frieden. Jetzt. Das ist alles. Amen.